Es klingelt an der Tür, vor kurzem Überlegen steige ich in die Hose. Ich funkel durch den Flur und komm langsam zu mir. Der Typ, der am Tisch steht, hab ich noch nie gesehen. Der brabbelt auch gleich los von Gott und der Welt, von seiner auserwählten, makellosen Sekte und für Mitgliedschaft für wenig Geld. Es tut mir leid, es tut mir leid, da steig ich nicht drauf ein. Es tut mir leid, es tut mir leid, da fall ich nicht drauf rein. Leben nach der Ewigkeit will er mir versprechen, und das am Sonntagmorgen. Ich werde den Kerl nicht los. Er hat denselben Stil wie ein Stockholmer-Vertreter, nur handelt er mit Hoffnung und mit Seelentrost. Es tut mir leid, es tut mir leid, da steig ich nicht drauf ein. Es tut mir leid, es tut mir leid, da fall ich nicht drauf rein. Ja, komm Leute. Genau, wie was seht ihr? Dann erzählt er mir vom Verzicht und Opfer. Für seinen großen Häuptling wäre alles fair. Das soll ich doch auch mal tun, sagt er mir beschwören. Ich gebe mir einen Lochbauch, jetzt hab ich schon am Eins. Da klingelt das Telefon, das ist die Erlösung. Er sagt dann, oh, das macht nichts, dann komm ich halt nochmal. Er hat denselben Stil wie ein Staubsaugervertreter, nur handelt er mit Hoffnung und mit Seelentrost. Es tut mir leid, es tut mir leid, da steig ich nicht drauf ein. Es tut mir leid, es tut mir leid, da fall ich nicht drauf rein. Nein, es tut mir leid, es tut mir leid, da steig ich nicht drauf ein. Es tut mir leid, es tut mir leid, da fall ich nicht drauf rein. So, Cuxhaven, jetzt wollen wir mal ein Experiment machen. Ich hoffe, wir ziehen das zusammen durch. Wir gehen jetzt mal alle in die Hocke, alle in die Hocke. Alle gehen in die Hocke. Alle gehen in die Hocke. Es tut mir sehr leid, alle in die Hocke, bitte. Alle in die Hocke. Und sind noch nicht alle, ne? Okay, Leute. Und bei 4 eskaliert